So, los geht's. Warte, nein! Mach mal Licht, Julan. Okay, okay, yeah. Julan, Energie-Licht. NADK, es geht noch nicht, heute ist Wodka-Zeit. Wir haben's gerade, zwei Flaschen dabei, wir trinken sie auf Ex, ja so soll es auch sein. Zwei Flaschen kristallklares Wasser aus Russland importiert, man, was, man, was, man. Wir trinken Wodka, Schluck für Schluck, pumpen es ab in die Lunge, zuck, zuck, zuck. Die Leber gefickt, das Hirn weggesoffen, egal, ich bin davon gerade betroffen. Ich fühle mich gerade angesprochen, denn ich habe schon zwei Flaschen gesoffen. Ich bin gerade benommen, wie auf Drogen, auf Speed, ist egal, ich rappe dieses Lied. Auf Speed, auf Game, ist egal, wie es ist. Wodka, gib mir einen Tick, es ist soweit, Wodka-Zeit, komm vorbei und trinke was rein. Der Roman hat sich gerade richtig gegeben, der Julian, der kann schon nicht mehr damit leben. Der Robert ist gerade voll dabei und der Valentin hat irgendwas ne Fuchtelei. Ist scheiße egal, wir sind alle dabei, auf dem Weg nach Bieten haben wir uns selbst zerteilt. Wir scheißen auf Schnaps, wir wollen nur Wodka, egal, was du sagst, wir sind over the top, man, es ist soweit. Komm, komm doch vorbei und trink mit uns ein, Wodka zu zweit. Scheiß auf dich, Opfer, scheiß auf Gorbatschow, wir trinken das russische Wasser, du Schmock. Ok. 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 Ok.